Michelle Hunziker. Benny! Das ist ein richtiger Hammer so. Hoi. Ah ja, drei stimmt. In der Schweiz ist ja drei, gell? Ja, genau. Wie geht's dir? Schade, nur drei. Ja, mir geht's gut. Und dir offensichtlich auch. Man Mir glisst ja nichts. Wir müssen ja noch ein bisschen in der Mitte gehen, Nein, in der damit du Mitte, schön wo im das Licht Licht bist. natürlich schön ist, wo wir keine Falten haben, gell? Das weisst ja du, oder? Jetzt kann ich dann zu dir in die weil du moderierst ja in Italien einen Haufen erfolgreiche Sendungen. Wir schauen manchmal auch, oder, in der Schweiz, nur verstehen wir es nicht, weil es italienisch ist. Jetzt Schade, erklär ja. doch einmal da das Paperissimi. Paperissima, ja, das ist so Paperissima. eine Primetime-Show am Freitagabend und es ist ein bisschen für Kinder, aber es ist so zum Lachen, ironisch und wir haben da also Filme von ganz vielen Sachen, die passieren in der Welt, einfach lustige Sachen von Tieren, wie ein bisschen wie eine Candid Kamera. Ah aber ja, es wo ist versteckte Kamera. Genau, also genau. die italienische Teleboy ist das praktisch. Genau. Und dann gibt's aber noch, du bist ja verrückt, dann machst du dann noch andere Sendungen. Striscia la Notizia. Genau, das ist Das irgendwie Tagesschau verhunzt, oder Ja, wie ist das? es ist eine satirische Tagesschau, wo wir Politiker auf den Arm nehmen. Und das ist gerade sofort live nach der Tagesschau und nach unserer Tagesschau auf Canale 5. Und wir nehmen den Berlusconi auch auf den Arm, obwohl er der Boss ist, aber er nimmt es in Kauf. Gelassen. Okay. Ja. Kann ja fast nicht anders, oder? Wer will denn dir auch können böse sein? Ja, nein, Merci, sag auch. Benny. Du, merci vielmals für die Einladung. Endlich Ja, wir mal wieder in danken der dir, Schweiz. weil die Konkurrenz Merci. ist ja her gewesen. Du hättest ja eigentlich heute können auf der ARD auftreten, hättest 10-mal mehr Zuschauer gehabt. Aber das ist gleich, weil mein Herz ist in der Schweiz. Und ich kann leider sehr wenig kommen, weil ich ganz wenig Zeit habe, weil ich jetzt in Italien lebe und meine Tochter ist dort und sie geht dort in die Schule. Und es ist natürlich immer einfacher, dort zu arbeiten, wo du auch lebst. Und von dem her habe ich wenig Zeit und dann gehe ich auch noch ein bisschen nach Deutschland. Aber nächstes Jahr komme ich öfters. Weil die Schweiz sind meine Wurzeln. Und obwohl ich kein Schweizer mit Deutsch mehr kann, aber Mal, ja, wunderbar, das Berndeutsch ist das doch das. Berndeutsch ist immer noch da, Aha, gell? genau. Obwohl. Jawohl. Und du machst aber noch einen Haufen Sachen, habe ich gehört, jetzt dann. Nicht gerade an der Scala zu Mailand, aber irgendwie, du machst eine Hauptrolle, Cabaret und alles Cabaret, wahnsinnig. Sally Bowles. Und also diese Platte war wirklich nur dazu da gewesen, zum Spielen, Spass zu haben. Und vor allem, dass ich ein bisschen in die Rolle reinkommen kann für Sally Bowles, weil das muss ein bisschen Ah, du spielst mit Bauch. Sally Bowles Ja, im Cabaret. Sally Bowles, Leck, genau, Cabaret, ja. Hey, da hast du Am aber 1. einiges Februar. vor, hä? Ja, ziemlich, ziemlich. Es geht gut, ich bin happy. Und wie geht's dir überhaupt? Mir geht's wunderbar, seit du da bist. Ja, das interessiert doch niemand. Doch, doch! Das interessiert alle. Wir geben dir noch ein paar Röseli. Oh, das ist lieb. Merci. Wow. Grazie, grazie mille. Er ist Italiener. Damit du wieder kommst. Du, Oder? weisse Rosen sind meine Lieblingsrosen. Merci Wunderbar. vielmals. Muss ich Morgen jetzt schon weggehen? Nein, du musst nicht, aber ja, eigentlich ging das Programm weiter. Ja, komm, wir machen Nein, noch ein nein, bisschen nein, weiter. Ja, hey, jetzt geht's erst Nein, richtig Benny, los. Benny, lass dich jetzt wieder allein. Tschüss. Ist Du aber bist so schade. ein guter Moderator. Ja. Merci Danke, vielmals. gleichfalls. Ciao. Michelle, bis zum nächsten Ciao. Mal.